Hallo. Genau, ich komme aus Frankfurt. Ja, ist nicht so schön da. Ist nicht so schön da. Deswegen habe ich diesen Text geschrieben, um ein bisschen Farbe reinzubringen. Heißt Farben und Gefühl. Dort, wo Produkte mit der Hoffnung auf Freiheit beworben werden. Dort, wo wirklich gute Ideen in Waagschalen gegenüber von Gewinnmaximierungsmaßnahmen sterben, dort, wo Fantasie nicht unbedingt notwendig scheint. Da rennen sie, die Planer, mit ihren Plänen, die keine Pausen kennen, keine Zeit für Zweifel. Kein Mensch kann mir erklären, warum. Zumindest nicht in Worten, die ich verstehe, vielleicht. Bin ich nur zu dumm? Oder sie wissen wirklich nicht, wohin. Auch Konturen, die klar sind, können verschwimmen. Sie rennen und ich halt nicht Schritt. Sie rennen und ich komm nicht mit. Ich komm nicht mit. Ich bleibe hier und pflastere weiter meine Straße. Denn das ist meine Art zu sagen, so kann ich nicht sein. Sie haben mir beigebracht, dass das Leben wie ein Puzzle ist. Dass es zu jedem Teil ein passendes Gegenstück gibt. Aber ich will das nicht glauben. Ich will das nicht glauben, dass alles vorher schon klar sein soll, dass ich nur noch finden muss, was irgendwo im Verborgenen schon liegt, dass ich ein Bild zusammensetzen soll, dass es so in seinen Einzelteilen irgendwo schon gibt. Deswegen lege ich Stein um Stein wie blanke Puzzlestücke vor mir aus. Und wenn ich damit fertig bin, dann male ich ein Bild darauf mit Farben und Gefühl, mit Tränentropfen im Acryl, mit federfeinem Fächerstrich. Male ich alles, was wichtig war, alles, was nötig war bis hier. Ja, meine Straße liegt am Rande dieser Stadt, denn nur dort war noch Platz. Hab lang genug danach gesucht, bin lang genug auf fremden Wegen gewesen, hab mich genug dafür verflucht, nach schlechten Vorbildern zu leben. Ja, meine Straße liegt am Rande dieser Stadt, denn wir brauchen diesen Platz. Denn du und du und du und du und du, die auch schon Straßen bauen. Eines Tages werden sich unsere Straßen kreuzen und vernetzen und dann malen wir. Ein großes, buntes Bild darauf. Mit Farben und Gefühl, mit Tränentropfen im Acryl, mit federfeinem Fächerstrich malen wir alles, was wichtig war, alles, was nötig war, bis hier. Denn hier, wo gerade noch nicht viel ist, soll eine neue Stadt entstehen. Hier auf diesen staubbedeckten Böden sollen freie Menschen gehen. Wir wollen gehen und nicht rennen. Vielleicht auch schlendern. Wir wollen zweifeln und uns unentwegt verändern. Wir wollen lieben uns selbst und auch die anderen. Wir wollen lieben und nicht dem Geldgott dienen. Ja, ich möchte das so oft sagen, bis ich es mir selbst glauben kann. Ich möchte das, was ich tue, lieben und nicht dem Geldgott dienen. Denn noch in nah gefühlter Ferne, da rennen sie weiter, die Planer. Rennen, weil sie sonst den Plan nicht einhalten können. Rennen, weil sie Angst vor der Freiheit haben. Rennen, weil sie Angst vor dem Zweifel haben, vor dem Zweifel an dem Plan. Rennen, weil das der Geldgott so will. Ja, manchmal möchte ich auch rennen. Meistens habe ich auch Angst, weil da, wo meine Straße liegt, am Rande dieser Stadt, da ist auch dunkler Wald. Da im dichten Finsterwald leben Zweifel und Eifersucht. Nah beieinander und manchmal, wenn es dämmert, schleichen sie sich zu mir herüber, dringen tief in meine Träume ein und legen sich so dicht an mein Herz, dass ich sie erst bemerke, wenn sie schon wieder verschwunden sind. Doch ich möchte dem Geldgott nicht geben, was er will, denn das ist meine Freiheit und ein lückenloser Lebenslauf. Und wenn ich keine Lücke lasse, wo soll dann deine Straße kreuzen? Wo sollen deine Fußabdrücke, wo sollen deine Füße Fußabdrücke hinterlassen, wenn mein Puzzle schon längst vollständig ist und du einfach kein Teil des Bildes bist? Wie sollen wir zwischen Wahrheit und Werbung unterscheiden, wenn wir keinen Platz zum Denken haben?
Wie sollen wir Ideen auf Beton anpflanzen und wer soll sie gießen? Wer soll sie wachsen sehen, wenn niemand mehr weiß wie? Deswegen male ich mein Bild. Mit Farben und Gefühl, mit Tränen, Tropfen im Acryl, mit federfeinem Fächerstrich male ich alles, was wichtig war, alles, was nötig war, bis hier. Tabea Reinelt für euch aus Frankfurt.